Sali mitenand, da bin ich wieder, der Mick. Heute mit folgendem Thema. Und zwar tue ich heute ein paar Sachen über mein Privatleben klarstellen. Wie viele Leute schon lange vermutet haben, bin ich ja ein sogenannter Hinterlader. Und ja, das ist jetzt so. Also bei mir passiert das nicht so wie beim Mann und Frau, sondern Mann steckt mir einen sogenannten Kolben hinten rein. Und das ist lässig und das ist cool. Das gibt mir eine feine Energie und wenn es dann richtig losgeht, dann chattert es nur noch. Das hat mir nicht einfach einer gesagt, ich bin nicht einfach so geworden aus Coolheit, sondern das hat mir der Gott gesagt, der Gurgu Kaka Anudius. Und das ist jetzt einfach so und das müsst ihr jetzt akzeptieren. Noch eine kleine Energieübertragung. Und bis bald. Tschüss zusammen.